Habe ich es bei der auch einmal verkackt. Jetzt sind wir wieder quitt. Ich habe Helene mitgebracht, geht das klar? Hallo alle zusammen, hier ist Kerstin Ott und heute bin ich wieder dabei beim Songtexte raten bei Ich finde Schlager toll. Yeah! Und die Wolken leuchten für uns beide hell in Neonfarben. Eines Tages werden wir sagen, du und ich, wir waren dabei. Ja, vielleicht die Gruppe Neon? Ah, warte kurz. Ich habe Helene mitgebracht, geht das klar? Und die Wolken leuchten für uns beide hell in Neonfarben. Eines Tages werden wir sagen, du und ich, wir waren dabei. Manchmal möchte ich schon mit dir tanzen in weißen Roden. Tanzen in weiß mit Rosen aus Athen. Mann! Ich hätte zuerst gedacht Roland Kaiser, aber... Nee, weiße Rosen aus Athen. Du sagst es einfach, hallo. Einfach, hallo. Oh! Ja, Meite. Habe ich es bei der auch einmal verkackt. Jetzt sind wir wieder quitt. Ich stehe dazu, dass ich dich immer noch lieb. Ich gebe es offen zu, dass es für mich keinen anderen gibt. Ich stehe dazu. Hallo. Ja, das ist doch Beatrice Egli. Nee. Oh Mann, bin ich bescheuert. Das ist doch Meite. Also meine Frau wollte mir gerade ein Zeichen geben und hat so gemacht. Ja, weiß ich auch nicht, aber ab jetzt immer, wenn du das machst, weiß ich das. Entschuldigung, Meite. Ich stehe dazu, dass ich dich immer noch lieb. Ich gebe es offen zu, dass es für mich keinen anderen gibt. Noch kurz ein letzter Blick. Noch kurz spielt mein Kopf verrückt. Besser wird das heute nichts mit uns. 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 Besser. Nee. So, da habe ich erst mal keine Ahnung erstmal. Sonja Liebing. Sonja Liebing. Eine Nacht. Mhm. Sonja, da waren wir nicht überfragt. Nee. Warum lachst du denn da so? Nee. Grüße gehen raus an Sonja. Sonja, ne? Weißt du bescheid. Nee, aber ich bist du recht nicht. Eine Nacht, dirty dancing. Eine Nacht, du mit mir. Du lass probieren, morgen wieder fremd zu sein. Doch ich glaube, das wird nicht funktionieren. Zwei Herzen, eine Liebe, das Chaos war perfekt. Es war nicht immer einfach. Das haben wir gleich gecheckt. Das hört sich so nach Matthias Reim an. Zwei Herzen, eine Liebe, das Chaos war perfekt. Das ist bestimmt schon wieder Ben. Ja, siehste, Ben. Na und, ist mir egal, was die anderen über uns sagen. Na und, scheißegal, werd ich für immer in meinem Herzen tragen. Du schaust mich an und sagst, ich glaub dir nicht, hm, es gibt doch da oben kein Schloss. Das weiß ich nicht. Ich baue dir ein Schloss oder so? Nee. Ich baue dir ein Schloss, das in den Wolken liegt. Ich bin der Pilot, der nicht in den Himmel fliegt. Echt jetzt? Das war aber geraten. Jürgen. Der Onkel Jürgen. Danke fürs Zuschauen. Und schreibt doch mal in die Kommentare, wie ihr es gefunden habt. Viel Spaß. An diesen Tagen. Nur an diesen Tagen mit dir. Für plötzlich jeder weg anzieht, als könnte uns nichts passieren. Für plötzlich jeder weg anzieht, als könnte uns nichts passieren. Ja, ja, ja.